Es ist wirklich da! Ein Fisch? Dass die Menschen glauben, dass Fische Glück bringen? Ein kleiner Glücksschirm? Die große Pechsträhne? Nein! Das kommt nicht in meine Glücksbringersammlung und wie willst du das machen? Ja, ich führe Regie. Was? Regie? Was soll das? Ja, du musst machen, was ich und mein Freund dir sagen. Du musst mitspielen und auch ein wenig mithelfen. Da bin ich dabei. Und du darfst den Wind spielen. Ich. Und jetzt ihr. Eins, zwei, drei. Und dann flog er hoch. Was? Hoch? So? Ja, und höher. Hoch und runter. Hoch und runter. Und dann war er nur noch ganz klein zu sehen. Du bist abergläubisch? Ja, ein wenig. Du bist ganz schön clever. Habt ihr meinen Hut vorbeifliegen sehen? Mhm. Mhm. Ihr habt sicher meinen Glückshut vorbeisegeln sehen. Mhm. Nein, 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 nein. Ah, links. Nein. Rechts. Mhm. Oh, tief. Ja, nein. Mhm. Hey, stopp. Da vorne ist jemand. Nee, da ist niemand. Nee, da ist niemand. Nee, da ist niemand. Nö, da ist niemand. Halt. Wer bist du? Ja, ich wohne bei dir zur Untermiete. Haha. Davon weiß ich ja gar nichts. Ach, du weißt vieles nicht. Lass uns das schmecken. Hilfe! Auf! Hey, was soll'n das? Wir wollen nach Hause und nicht ins Schwimmbad. Ja? Macht das Retto! Entschuldigung, meine Schuld. Nein! Nein! Ich bin eben mein Pechvogel! Da ist ne ganze Wohngemeinschaft bei mir eingezogen. Hey, wir sehen nie aus. Ihr habt ja noch eure Winterklamotten an. Na, wir sind doch auf dem Weg in den Winterurlaub. Ha, Ha, Hilfe! Hu, Hu, Hu! Hu, Hu! Hu, Hu, Hu ... Hu, Hu, Huah! Ha, Hilfe! Hu, Hu, Hu-Huah! Ha, Hilfe! Ritter, Freud, Huah! Na, wer von uns ist jetzt der Pechvogel, hm? Was? Zu Ende spinnst du? Es geht ja noch weiter. Wir müssen doch noch den Hut zum Johnny bringen, ja? Und du darfst den Weg spielen, weil wir müssen uns aus. Da lang. Was? Andersrum? Da. Was soll ich machen? Schneller? Hallo, Ritterfreund. Hallo, Johnny. Schön, dass du zufälligerweise zu Hause bist. Oh, Holunderbär. Johnny? Hey, du hast doch meinen Hut auf. Und du hast meinen Hut auf. Dann würde ich vorschlagen, dass wir tauschen. Oh, mein scheines Fell. Und meine Frisur. Oh, mein Glückshudig. Ist wieder da. Haha, ich habe ihn wieder. Oh, und mein vierblättriges Kleeblatt auch. Ja, stimmt. Da ist das vierblättrige Kleeblatt. Das ist auch noch da. Oh, mein Glückshud ist wieder da. Aber das bedeutet ja, dass Freundschaft das größte Glück ist. Ja, so könnte man das sehen. Oh, Holunderbär, bin ich froh, dass du mein Freund bist. Du spielst die Geschichte alleine zu Ende. Und wir gehen kommen um da. Ja, bei mir ist das so. Glück kommt und geht mit oder ohne Hut. Manchmal hat man eben eine Pechsträhne im Leben. Und es kann nicht immer alles gelingen. Aber manchmal läuft alles richtig rund. Und man ist vom Glück bescheuert. Und wenn du mein Freund bist. Vielen Dank.